der Suche nach einem Paradies für Wassersportler und Hundeliebhaber? Dann kommen Sie mal mit. Dieser schöne Bungalow mit 81 Quadratmeter bietet Ihnen eine wunderschöne Aufteilung, Sauna und 2 Sonnenterrassen. Ihnen fehlt das i-Tüpfelchen? Dann schauen Sie mal hinter mir. Jetzt sind wir die 50 Meter bis zum Wasser gegangen. Wenn Sie das auch haben wollen, dann fragen Sie jetzt an.